Prenez à droite. Es gibt nichts so Günstiges da. selber oder? Such a long word. Ancora fa un giro della fune. Блядь.
Immer über das gleiche Thema. Also es gibt auch kein anderes Thema. I know, right? Ey, wir gucken wieder ganz hoch in die Zeile. Ob der die Liegestühle sind. To jest taki styl. Und die hatten so viele Sachen. Ey, ich wo es weniger getippt wird. Ich weiß gar nicht genau. Şu aradan çıktık. Die Hotels viel zu groß und jetzt halt.
Weißt du, vielleicht schon. Люди, знаешь, на неделю, они вообще...
Wir gehen ja morgen erstmal morgens die Dinge abholen, Steine abholen. Yarak. رد البانو. Ey, ich weiß nicht, ob es ist. Wenn er jemanden so transformieren kann, wie viel mehr kann er dann in deinem Leben machen? Er hat dich so lieb. Er hat all deine Schmerzen gesehen. Er kennt all deine Traurigkeiten. Er kennt deine Ehre.
Ja, ich weiß nicht, okay. Und? Bist du zufrieden? Ja, dann ja. Ich hatte das mal eine Zeit lang an der Arbeit, erst in die Kantine. Keine Ahnung. Ja, da fahren wir halt.
Dreimal Box. Ja, meinst du? Ich bin aber dann Gut so, weil du aber das ist alles. Ich verstehe. Also ich weiß, dass der Tim, der mir sagt, ich soll mit dem das mitbringen. Ja, aber wir kommen ja nicht ohne wir gehen einfach mal. Da war es, ganz ruhig.
دو تا دونه Delivered me from drugs. He has set me free. And it is only by the grace of God that I'm able to be here in Frankfurt. Dass ich hier heute in Frankfurt sein kann. I should be doing life in prison, Ich sollte jetzt eigentlich für ein Leben im Gefängnis sein. or I should be dead. A lot of my friends growing up. Masala. Quasi nach der Ausbildung.
sind schon. Im Ernst, hab ich doch gesagt, schick
Aber es ist auch Frankfurt und groß, ja. Wieder die eine, der jeden Tag so eine. Oh ja. And just bring them in for the lunch. Ja, aber das ist. Hast du beschlossen? Also ich bin ja schon 2 Minuten. Achso, ja. Aber Noch größer. Jetzt noch nicht hinter den Yo no sé cómo no te aburres.
Ja, aber sammel bitte genau, wo du bist. Oh, kayo kabuliming ka. Ja, wenn ich sage, wenn ich das so sehe, dann mag ich das total. Papa kauft sich ein Auto. Aufbergen noch. Da hast du einen Code eingeben müssen. Aber wir sind dort mit dem Code. Außer auch im Programm. Also viele sind vielleicht nicht falsch. Ja, nicht stark. Wenig Sauerstoff einzuführen. Sì, nel senso